Heute bei den Lately News ist in Montreal eine Frau mit einer Schusswunde ins Krankenhaus geliefert worden. Die Kugel hat die Frau nicht tödlich getroffen, da diese in ihrem Brustimplantat stecken geblieben war. Dies bedeutet nur, dass gerade zu Weihnachten nun vermehrt Brustimplantate unter dem Weihnachtsbaum liegen werden. Natürlich nicht, um als Partner oder Partnerin Motorboot spielen zu können, sondern natürlich einzig nur aus Sicherheitsgründen. Diese werden dann auch als sofortiger Scheidungsgrund für die Beschenkte von allen Gerichten akzeptiert. Noch mehr gleich bei den News. Hier ist Berlin mit der einzig wahren Nachrichtensendung dieser und der nächsten Welt. Das sind die Lately News, denn alles andere draußen sind nur Fake News. Natürlich auch heute Abend wieder mit mir, Florian Streletz, bekannt durch unzählige Versuche, mich bei deinem E-Mail-Account einzuhacken. Als nächstes versuche ich als Passwort 12346. Und wenn das nicht klappt, dann bin ich kein russischer Top-Hacker mehr, ich meine natürlich Anchorman mehr. Außerdem, falls du glaubst, genauso cool zu sein wie ich, dann haue mit der Faust auf den Abo-Button und die Glocke, denn nur so haben wir die Chance, die Kabel 1 News auch quotentechnisch weiter abzuhängen. Natürlich bin ich heute wieder nicht allein im Studio, sondern auch dieses Mal werde ich unterstützt von den einzigartigen Lately News Korrespondenten aus allen Ecken der Welt. Ob aus New York, Sydney, Bielefeld oder aus San Francisco, wo eine IT-Technikerin zeigt, wie man sie am besten vor Viren im Internet schützen kann. Außerdem präsentiert uns heute noch unser Sonder-Smartphone-Korrespondent Axel Applestore die neuesten Smartphone-Trends, während er mir gerade wieder einmal ein Dickpic schickt. Nur verbrauchen seine Bilder trotz 4K-Auflösung weniger als 4 Kilobyte, so klein ist seiner nur. Wenn ich ihm ein Bild von meinem schicken würde, würde das komplette Internet zusammenbrechen unter der Datenlast. Aber kommen wir zuvor erst einmal zu den wichtigsten Nachrichten der Woche und fangen an mit Berlin. Berlin ist nicht nur bekannt dafür, einen erstklassigen Flughafen zu haben, den draußen in Gatow, sondern ist auch Deutschlands Hauptstadt der Drogen. Denn hier kriegt man alles von Kokain über Heroin bis hin zu LSD. Natürlich sind diese Drogen trotzdem weiterhin illegal. Dies hielt jedoch einen 59-jährigen Mann in Berlin-Marzahn nicht ab, 2 Plastiktüten voller Heroin in einer Straßenbahn liegen zu lassen. Diese wurden von der Straßenbahnfahrerin am Ende ihrer Schicht entdeckt und dann ins Fundbüro der BVG gebracht. Erst dort schaute jemand in die Tüten und entdeckte darin rund 20 Heroinpäckchen. Die gerufene Polizei beschlagnahmte das Heroin und fand dann auch noch als Bonus die Brieftasche des Drogendealers in einer der Tüten. Und als die Beamten sich gerade auf den Weg zu ihm machen wollten, stand dieser schon im Fundbüro und fragte nach, ob denn jemand seine beiden Plastiktüten abgegeben hätte. Immerhin ersparte das der Polizei den Weg. Währenddessen in Ingolstadt. Als Kind musste ich immer meine Tante Erna zu ihren Bingo-Abenden begleiten. Nach 3 oder 4 Flaschen Chantre konnte sie zwar alle anderen locker beim Bingo abziehen, jedoch mit dem Autofahren war es dann nicht mehr so gut. Also durfte ich uns dann mit ein paar Kissen auf dem Fahrersitz in ihrem Hammer nach Hause fahren. Hätte sich nur daran der E-Sportler Daniel Abt erinnert, als er bei einem virtuellen Rennen nicht selber den Audi seines Sponsors fuhr, sondern weil er keinen Bock hatte, das outsourcete. Und zwar an seine arme Oma. Nur leider fiel das allen anderen Fahrern recht schnell auf, was dazu führte, dass sein Sponsor Audi ihm wegen Vertragsverletzungen fristlos kündigte, weswegen er nun gezwungen ist, sich einen echten Job zu besorgen. Seine Oma wiederum wurde sofort von Audi unter Vertrag genommen, denn sie fuhr zwar langsam, aber so kam der virtuelle Audi viel besser zur Geltung. Derweil in Warschau. Vor einiger Zeit hatte ich bereits hier an dieser Stelle auf die letzte Versoftung der Bibel hingewiesen, namens I am Jesus. Dort führt man aus der Ego-Perspektive Jesus durch sein Leben, was dann, Spoiler, in seiner Kreuzigung endete. Dafür hatte Jesus dann im Epilog eine Cola in der Hand, als er in einem Jerusalemer McDonald's wieder auferstand. Denn genauso stand es ja im moderneren Testament. Wem das aber zu langweilig ist, hat nun die Chance, im Pope Simulator das Leben eines Papstes zu erleben. Bei der Simulation kann der Spieler sogar nachhaltige Entscheidungen fällen,
wie zum Beispiel, wer eine Hexe ist und verbrannt wird und wer nicht. Was natürlich ein Bug ist, denn jeder, der verdächtig ist immer eine Hexe. Gespannt bin ich ja auch schon auf den ersten DLC, bei dem man dann John Malkovich als New Pope spielen kann, alleine schon wegen seinem Plus 10 Skill beim Taufen. Noch zum Abschluss, das Fake News Medium der Woche ist dieses Mal das Bravo Girl Magazin. Es hat sich gezeigt, dass das Failing Bravo Girl Magazin nur vollgestopft ist mit Fake News. Ich stehe oft an der Straße und beobachte den Verkehr. Das mache ich aber nicht freiwillig, sondern bei meinem Nachbar Günther Jauch wohnt auch dessen Mutter. Und diese alte Zippe hat nichts Besseres am Tag zu tun, als auf einem Kissen gelehnt aus dem Fenster zu gucken und über Gott und die Welt ständig nur zu meckern. Parkt zum Beispiel eine ältere Dame vor dem Fenster schlicht ein, dann fängt die Mutter von Günther Jauch an, sich darüber lustig zu machen. Weil das aber nun einmal gar nicht geht, stehe ich bereit und meine dann aufbauend: Bravo, Girl! Besser kann die Alte da oben ihren fetten Arsch abends auch nicht im Bett parken. Und biete dann der älteren Dame ein High Five an. Das hasst die alte Vettel am Fenster da oben dann umso mehr. Nur letztens warf sie selber ein Bravo, Girl auf mich hinunter. Jedoch nicht verbal, sondern das gleichnamige Bravo, Girl Magazin. Naja, immerhin hatte ich dann etwas zu lesen. Trotzdem sei verwarnt, Bravo, Girl Magazin. Die dunkelgelbe Lately Fake News Karte an dich, aber ich biete dir natürlich auch ein High Five an. Das waren die Lately News. Wir sehen uns wieder am Montag. Und nicht vergessen, alles andere da draußen sind nur Fake News.